unglaublich viele neue Achterbahnen, Preiserhöhungen und vieles mehr, über das wir heute hier in diesem News-Video sprechen müssen. Mahlzeit, herzlich willkommen beim Retro Video Magazin und einem neuen News-Video meinerseits. Und es ist schon wieder einiges los und es kommen so viele neue Achterbahnen und die eine oder andere Preiserhöhung und ganz viele andere neue Dinge und ein paar Updates. Über diese ganzen Sachen müssen wir in diesem Video sprechen und das ermöglichen unter anderem Sponsoren wie SBF Visa. Die bauen unter anderem solche Fahrgeschäfte wie Scheibenwischer und ganz viele andere Karussells für ganz kleine und ganz große, für kleine Parks und große Parks und auch Achterbahn, Wasserbahn und vieles mehr. Auch da werden wir dieses Jahr einige Neuheiten sehen und wir haben in der Vergangenheit ja auch einiges hiervon schon gezeigt. Made in Italy komplett, auch da waren wir im Werk und haben uns das Ganze angeguckt und ich verlinke euch auch noch die Seite unten in der Videobeschreibung, da könnt ihr euch mal angucken, was SBF Visa so baut und was es da für so ein Produktportfolio gibt. Und wenn ihr unter anderem im deutschsprachigen Raum unterwegs seid, CW Attractions mit Christoph Wunderlich unterstützen euch dabei und supporten das Ganze und bringen die Attraktionen hier hin und helfen euch bei allen anderen Belangen, die es da rundherum gibt. Wenn es aber noch viel größer und absurder werden muss, braucht man, glaube ich, einen anderen Partner, denn wir schauen jetzt erstmal nach Orlando, das absolute Freizeitpark-Mekka überhaupt, und das befindet sich in den USA in Florida. Und in Orlando gibt es Universal, da haben wir auch im vergangenen Jahr einen neu eröffneten Park gezeigt, über den sprechen wir heute auch nochmal, da gab es nämlich wieder mal eine kleine Panne. Und Universal hat ja auch die Universal Studios und dort gibt es ja eine kleine Baustelle seit einiger Zeit, wo Rip Ride Rockit stand. Das ist eine Achterbahn, die nach noch nicht mal 20 Jahren den Park verlassen hat und jetzt ersetzt wird durch eine andere Achterbahn. Und Universal hat quasi die Katze aus dem Sack gelassen und es wird ein Fast and Furious Hollywood Drift Coaster. Bauen sie gerade bei Universal schon in Kalifornien, gibt es auch schon ein paar Bilder, die wir hier auch schon gezeigt haben, und die Fahrzeuge da drauf sind ja Nachbildungen der Fahrzeuge aus dem Fast and Furious Franchise und das finde ich sehr cool. Die Testfahrten laufen aktuell noch mit Erlkönig-Folierung, aber so ein Coaster, also mit Überkopfelementen, mit Abschüssen und gesteuert drehenden Fahrzeugen, kommt jetzt auch nach Orlando und soll 2027 eröffnen. Eine Besonderheit ist unter anderem ein riesiger Spike über dem City Walk, der 53 Meter hoch sein wird. 52 habe ich mir aufgeschrieben. Wir haben auch ein paar Aufnahmen von der Baustelle gemacht, die kommen noch in so einem Orlando-Vlog, der immer noch nicht fertig ist, weil ich gerade die Saudi-Arabien-Vlogs vorziehe. Aber es kommt, versprochen. By the way, gibt es ja schon eine Fast and Furious Attraktion in den Universal Studios, und zwar Fast and Furious Supercharge. Und 2027 wird diese Attraktion endgültig schließen. Wie schade. Das ist nämlich wirklich echt nicht gut und 2017 sind wir das gefahren, glaube ich. Und seitdem auch nie wieder oder einmal noch 2021, aber das braucht wirklich kein Mensch. Ja, auf jeden Fall eine spannende Entwicklung in Orlando und da freue ich mich auf jeden Fall drauf, diesen Coaster dann auch in Florida zu testen. Wir waren ja auch im vergangenen Jahr in Orlando bei der Messe, bei der Japan Expo, wo wir ja auch dann ein Fahrzeug für diesen neuen Coaster in Kalifornien bereits gezeigt haben, welches bei Intermin ausgestellt wurde. Und es gab auch ein weiteres Fahrzeug, was ausgestellt wurde, was sehr viel Ähnlichkeit mit einem hat, was wir bald in Deutschland sehen werden. Da waren 2 Plätze nebeneinander. In Deutschland werden es 4 Plätze nebeneinander mit 2 Reihen hintereinander. Und ihr wisst, ich spreche über die neue Kirmesachterbahn, die nach Deutschland kommt. Eine große Reiseachterbahn, wo man unter der Schiene hängt und unter anderem Inversionen durchfährt. Und es gab zu dem Zeitpunkt schon einige Fotos aus dem Werk, aber jetzt kursieren überall Fotos vom Testaufbau in China und die kann ich euch natürlich dann jetzt auch hier zeigen, weil sie jetzt wirklich gerade in jedem Forum zu sehen sind. Gebaut wird die ganze Anlage von der Firma Jinma Rides. Haben wir auch vor, glaube ich, 2 Jahren auf der Messe schon mal ein komplettes Modell vom Layout gezeigt und jetzt gibt es die ersten Bilder aus dem Werk von der Achterbahn an sich, wie sie gerade aufgebaut wird. Die ganze Steuerung soll wohl in Deutschland dann installiert werden und es ist auch geplant, dass jetzt im Frühjahr 2026 die Anlage nach Hamburg verschifft wird und dann ist es wahrscheinlich, hoffentlich nicht mehr so weit bis zur Eröffnung und den ersten Fahrten auf einer neuen großen transportablen Achterbahn in Deutschland. Und ich bin mir sehr sicher, dass das cool wird. Wir haben einen super spannenden einstündigen Vortrag nur über die Entstehung des Layouts einmal gehört und es macht alles Sinn und das muss theoretisch das beste
Layout, für die Größe und das Budget sein und diesen Art von Coaster, das es jemals gegeben hat. Es bleibt auf jeden Fall spannend. Ich werde euch da auf dem Laufenden halten und es wäre ultra nice von euch, wenn ihr den Kanal jetzt abonnieren würdet. Das kostet euch nichts, hilft uns aber wirklich ungemein weiter. So weit, dass wir vielleicht nochmal nach Schweden fahren, auch wenn das irgendwie nicht im Zusammenhang steht, aber wir waren jetzt erst im vergangenen Jahr in Schweden und 2027 wird es eine neue Achterbahn geben und zwar für Gröna Lund. Haben wir auch im Vlog gezeigt, da gab es ja die Achterbahn Jetline, ein schöner Schwarzkopf-Klassiker. Da kam es aber auch zu einem folgeschweren tödlichen Unfall und infolgedessen wurde die Bahn geschlossen und die Bahn wird jetzt zurückgebaut. Es gibt nur so ein paar Probleme. Gröna Lund ist halt sehr klein, hat sehr viele Achterbahnen, ist wirklich super kurios und ist verrückt, was da alles drin ist. Und Wilder Musen ist eine Achterbahn von der Firma Gerstlauer, ein sogenannter Bobsled Coaster, also ein kleiner Wagen mit 2 Personen nebeneinander in 2 Reihen hintereinander, ähnlich wie eine wilde Maus, heißt auch wilde Maus, ist aber vom Achterbahntyp schon ein bisschen was anderes. Und man hat im Nachgang in diesen Klassiker von Schwarzkopf diesen Bobsled Coaster reingefriemelt und reingeknotet. Jetzt ist natürlich das Problem, was machen wir, wenn wir den großen Hauptcoaster zurückbauen und den anderen aber behalten wollen? Ja, das haben sich wahrscheinlich viele gedacht und es wurde eine Lösung gefunden. Und 2027 wird eine neue Achterbahn Jetline ersetzen. Und praktischerweise macht es die Firma Gerstlauer Amusement Rides aus Deutschland. Praktischerweise haben die nicht nur Wilder Musen gebaut, sondern auch mehr oder weniger die Firma Schwarzkopf beerbt seinerzeit. Und es wird ein Airtime Coaster von Gerstlauer Amusement Rides als Ersatz für Jetline kommen. Mit dem jetzt nicht so kreativen Namen Phoenix. Kennt ihr aus dem Toverland oder aus Dänemark, im Verhub Sommerland und ähnlichen. Aber ein Airtime Coaster ist eine ziemlich coole Sache. Der erste hat im vergangenen Jahr im Walibi Belgien eröffnet mit Megalodon. Und es ist wirklich ein sehr, sehr cooler Achterbahntyp. Und das ist wirklich ein sehr guter Ersatz für Jetline, wenn das Layout dementsprechend auch cool umgesetzt wird. Megalodon, der erste Airtime Coaster überhaupt, wenn ihr wissen wollt, wie ich diese Bahn finde und vor allem im Vergleich zu allem, was 2025 aufgemacht hat und von uns gefahren wurde, gibt es hier die besten Achterbahnen 2025. Könnt ihr gerne mal nach diesem Video mal reingucken und da könnt ihr dann sehen, welche Achterbahn 2025 die beste war und welche mich nicht so überzeugen konnte. Es geht aber nicht nur höher, schneller weiter. Der Erlebnispark Tripsdrill wird auch eine etwas gediegenere Neuheit dieses Jahr präsentieren, die nichtsdestotrotz erwähnenswert und mega ist. Und zwar entsteht ja gerade vor den Toren des Wildparadies die neue Erlebnisgastronomie vom Erlebnispark Tripsdrill. Auch da haben wir euch schon Baustellenvideos und Updates und alles mögliche hier auf dem Kanal mitgebracht. Habt ihr ja bestimmt verfolgt. Wenn nicht, und dort wird es im Sommer 2026 schon die erste Neuheit zu erleben geben, und zwar ein neuer Indoor-Spielplatz. Aber diese Spielwelt ist jetzt nicht irgendeine Spielwelt, sondern natürlich komplett mit Liebe gestaltet bis ins kleinste Detail, und wir sind in einer schwäbischen Speisekammer und es finden sich dort drin nicht nur die Klassiker wie Rutschen und Kletternetze, sondern auch Projektionen, Lachspiegel und Fotopoints. Und das, wie gesagt, mit schwäbischem Humor in der schwäbischen Speisekammer. Da bin ich wirklich sehr, sehr gespannt drauf. Man hat auch wirklich einen renommierten Partner an der Seite mit Kinderlandparks, die unfassbar gute, schöne und super gestaltete Kinderspielplätze, Indoor-Spielplätze und ja, einfach Erlebnisse schaffen. Und für Tripsdrill quasi selbstverständlich wird auch der Zugang zu diesem neuen Indoor-Spielparadies barrierefrei sein. Wir haben euch auch mal ein Video mitgebracht aus Tripsdrill, das verlinke ich auch gerne hier oben, wie das denn funktioniert, mit welchen Einschränkungen man welche Attraktion nutzen kann oder auch nicht und woran das festgemacht wird und wie groß, komplex und kostspielig dieser Prozess dahinter ist, um zu entscheiden oder zu gewährleisten, welche Personen welche Attraktion fahren und erleben können. Also guckt da gerne mal rein. Das ist wirklich super interessant und spannend und erklärt vielleicht einiges, was man vielleicht vorher nicht verstanden hat. Hat man das verstanden? Ein klitzekleines Update aus dem letzten News-Video. Der Kurpfalzpark, der mit K, hat ja angekündigt, dass es ein neuer Charakter in den Park einziehen wird.
Und jetzt ist quasi auch schon bekannt, was das Ganze wird, denn der neue Parkplan ist draußen und es wird im Frühsommer 2026 auch hier einen neuen Kinderspiel- und Kletterbereich geben oder ein Spielklettergerüst, eine große oder wie auch immer ihr das nennt, was ihr da seht. Sehr cool auf jeden Fall die Burg Wurzelstein und ein cooles Upgrade für den Kurpfalzpark und das Update zum vergangenen News-Video auf jeden Fall jetzt hier. Wenn ihr nachher die besten Achterbahn 2025 guckt, ist auch der Potzpark dabei. Der hat nämlich letztes Jahr eine unglaublich gute Achterbahnneuheit gebracht und dieses Jahr geht es dann direkt weiter, aber nicht mit höher, schneller weiter, wobei auch die Achterbahnneuheit aus dem letzten Jahr für die ganze Familie wunderbar geeignet ist. Aber dieses Jahr kommt was für die kleineren Gäste quasi neu. Hops und Hopsi live im Potzpark, Jonglage, Musik und Zauberei und das alles mit Spaß und guter Laune wird es dann live im Potzpark zu erleben geben und das als kleine süße Ergänzung und Neuheit für den Potzpark 2026, der am 28. März übrigens auch wieder in die Saison startet und ab da an könnt ihr auch wieder den Potzpark in Minden besuchen. In vergangenen Newsvideos haben wir auch schon über Alton Towers gesprochen und dass die Firma Cira Rides aus Deutschland einen neuen Custom Force Coaster nach England liefern wird. Und jetzt gibt es quasi das Thema, beziehungsweise gibt es den Namen der Attraktion und dadurch ist das Thema sehr naheliegend. Und wir sind nicht bei Universal oder Disney und nichtsdestotrotz ist der Name etwas sperrig. Und zwar Bluey the Ride, Here Come the Grannies ist der Name dieser Achterbahn und bezieht sich auf Bluey, was eine australische Animationsserie ist für Vorschulkinder. Mehr Planen habe ich aber auch nicht davon. Das ist auf jeden Fall das Thema. Ist vielleicht in England ein Ding. Gibt es wohl auch in Deutschland bei Disney Junior zu sehen. Weltweit publiziert man das Ganze über Disney Plus. Von England über den Ärmelkanal geht es nach Frankreich und zum Parc de Com. Ein super cooler, spannender und interessanter Freizeitpark. Haben wir auch schon besucht und Videos zu gemacht. Ist echt lang her und wir müssen definitiv wieder dahin. Und 2026 gibt es eine weitere Neuheit und zwar Bus de Fly wird diese Neuheit wahrscheinlich heißen, wenn man das so ausspricht und ist europaweit einzigartig, denn das Ganze wird von RAS Rides aus der Schweiz, der sogenannte Wave Twist L. Und das ist, um es mal einfach zu beschreiben, wenn ihr das kennen solltet, ein Disco-Coaster, der um die Ecke fährt. Deswegen auch das L. Also ein schienengebundenes Karussell mit 3 Bewegungen, einer Streckenlänge von 85 Metern, einer Höhe von 14 Metern und spannenderweise ist das Ganze ab 90 Zentimetern in Begleitung schon zu fahren und ab 1,20 Meter Körpergröße dürft ihr sogar alleine mitfahren und diese große Attraktion kostet dem Parc de Com 2 Millionen Euro. Cooler, spannender Ride, super Freizeitpark, das alles sind, glaube ich, genug Gründe, um dorthin zu fahren und die Ecke kann man wunderbar kombinieren mit anderen Zielen in Frankreich und anderen tollen Parks mit tollen Attraktionen. Wo man nicht mal eben hinfahren kann, was sich aber lohnen würde, ist Dreamworld. Leider ist dieser Freizeitpark in Australien. Auch da waren wir und haben euch Videos mitgebracht. Und wir hatten in den vergangenen News-Videos ja auch einige Updates zu King Claw, den neuen Gyro Swing von Intamin Amusement Rides und auch einige Reviews zu einzelnen Attraktionen, unter anderem zum Motorcoaster. Das Review habt ihr hoffentlich gesehen. Wenn nicht, die Bahn ist nicht so gut weggekommen bei mir und wird jetzt abgerissen. Abreißen. Abreißen. Sag ich ja. Brauchen wir nicht diese Bahn. 2007 eröffnet ebenfalls von Intamin der quasi erste richtige Family Launch Coaster mit dem Reibrad Launch, die heutzutage einfach grandios sind und genial sind, diese Achterbahnen. Im Fall von Dreamworld und dem Motor Coaster ist das Ganze leider nicht der Fall und das ist wirklich der bescheidenste Achterbahnzug der Menschheitsgeschichte und diese Bahn kommt jetzt weg. Ihr habt noch final bis zum Sonntag, den 1. Februar 2026 Zeit, Motor Coaster in Dreamworld zu fahren. Danach ist es vorbei und nicht mehr möglich. Das auch als kleine Info, falls ihr das noch vorhabtet und spontan mal eben nach Australien könnt. Das Ganze ist natürlich auch immer so eine Geldfrage und dann sind wir bei Preiserhöhungen, unter anderem als Beispiel im Walibi Belgien und das liegt an Steuererhöhungen. Und der Eintrittspreis für Erwachsene wird 2026 um 5 Euro erhöht und war 2025 noch bei 53 Euro, also dann wird es bei 58 Euro für den Tageseintritt. Das liegt unter anderem an einer Mehrwertsteuererhöhung in Belgien, wo Freizeitparks jetzt angehoben werden von ehemals 6
6% auf 12%. Das gilt aber dann auch für Kinos oder die vor Ort gekaufte Pommes. Das ist aber andererseits auch ein Beschluss von 2018, den die belgische Regierung getroffen hat und der jetzt umgesetzt wird. Außerdem wird die Kommunalsteuer erhöht von 2% auf 3,5%. Das alles wirkt sich natürlich auf den Eintrittspreis auf und wird logischerweise auf den Gast umgeschlagen. Aber Walibi Belgien ist ein bisschen cool. Also nicht nur, weil es ein guter Park ist, und sagt, ey, okay, wir erhöhen das Ganze bei den Erwachsenen-Tickets. Die Kindereintrittskarten sowie ermäßigte Tickets bleiben aber preisstabil und werden nicht erhöht bzw. angepasst. Ist ein schwieriges Thema. Der VDFU, Verband Deutscher Freizeitunternehmen, kämpft seit Jahren für die faire 7 in Deutschland. Denn in Deutschland kannst du deine Freizeit ja schön gestalten mit dem von dir hart erarbeiteten Geld und bezahlst eigentlich nur 7% Mehrwertsteuer auf Spaß- und Erlebnisbäder, beim Kinobesuch und vielen mehr und Ähnlichem. Ihr kennt das ja. Anders ist es aber, solltet ihr in eurer Freizeit dann einen Freizeitpark besuchen wollen, da bezahlt ihr 19% Mehrwertsteuer. Würdet ihr auf die Kirmes gehen, wäre das wieder anders, da sind es wieder nur 7%. Nur Freizeitparks sind in diesem Freizeitsektor in Deutschland mit 19% besteuert und nicht 7% wie alles andere, was man macht, was genau so artähnlich ist. Und deswegen kämpft der VDFU für die faire 7. Wenn ihr sowas lernen wollt und mehr darüber wissen wollt und euch austauschen wollt, kommt doch jetzt im Februar zur ConEx vom VDFU in Berlin. Das ist ein Fachforum für die Freizeitwirtschaft. Super spannend und wir sind auch am Start. Ich versuche dran zu denken, euch die ConEx-Seite zu verlinken. Ansonsten findet ihr über VDFU und ConEx alle wichtigen Infos und kommt dann auch an Tickets für die ConEx in Berlin dieses Jahr. Auch der... Ach nö. Warum? Warum? Dieses Akku macht mich wirklich fertig. Ich muss jetzt ein bisschen improvisieren. Wir renovieren gerade und deswegen ist es auch doof, alles irgendwie anzustecken und überhaupt ein bisschen schwierig gerade. Aber wir haben auch nicht mehr viel. Der Europapark hat hoffentlich nicht wie ich seine Stromrechnung bezahlt, aber erhöht auch die Eintrittspreise. Also zumindest, wenn ihr euch einen Resort Pass kaufen möchtet. Und der Resort Pass Gold kostet für Erwachsene dann jetzt 495 €. Das sind 20 € mehr als vorher. Beziehungsweise ermäßigt für Jüngere unter 12 Jahren 430 €, also 15 € mehr. Die Silbervariante kostet dann jetzt 325 €. Das sind 30 € mehr, beziehungsweise 275 €, was 20 € mehr sind. Aber das auch zu Recht, denn Angebot und Nachfrage. Es gibt einen neuen Besucherrekord im Europapark. Herzlichen Glückwunsch dazu. 7 Millionen Gäste 2025. Das ist unglaublich krass und beeindruckend. Gratulation. Reicht weltweit gesehen trotz allem nicht für die Top 10. Aber in Europa ist man damit auf Platz 2 hinter Disney. Und ich glaube, das mit Disney als große Vorlage für den Park kann man auch machen und ist cool. Und ja, herzlichen Glückwunsch. Krass, 7 Millionen Gäste in 25 ist wirklich wild für Ruscht. Und wie versprochen müssen wir auch nochmal über Universal Epic Universe sprechen und Stardust Racers. Pleiten, Pech und Pannen fast schon. Und zwar sind direkt beide Züge, das ist ja ein Dueling Coaster, wo man ein Rennen gegeneinander fährt, gleichzeitig verhungert und haben die Strecke nicht geschafft und sind dann versackt. Witzigerweise landen Achterbahnen am Ende des Tages, wenn sie nicht weiterkommen, am tiefsten Punkt der Strecke. Danke an die Gravitation für diesen Teil auf jeden Fall. Und die Bahn hat die Strecke nicht geschafft. Das habt ihr jetzt auch in vergangenen Videos von uns im Double Rollback gesehen. Und hier gab es halt ein paar Probleme. Es gab einen Regensturm und einen krassen Temperatursturz in Orlando, wo innerhalb von einer Stunde die Temperaturen um 12 Grad nach unten gegangen sind. Und bei unbemannten Testfahrten, es waren keine Gäste in den Zügen, haben beide es nicht über den zweiten großen Hügel geschafft. Und das kann aus verschiedensten Gründen passieren. Hier wahrscheinlich aus Wettergründen, wo das Wetter schlagartig umswitcht, das System das nicht registriert und dementsprechend nicht die Beschleunigung beim LSM anpasst
gepasst, um es mal ganz einfach auszudrücken und eine von vielen möglichen Varianten oder Möglichkeiten aufzuzeigen, woran das liegen könnte. Das Ganze ist auch nicht schlimm, dabei passiert nichts. Nicht nur, weil niemand in den Zügen saß, sondern auch allgemein kann dabei nichts passieren. Das bedeutet nur extrem viel Sonderarbeit und Extraschichten. Denn um die Züge von dieser Position wieder wegzukriegen und die Bahn wieder normal zu betreiben, müssen die Züge quasi demontiert werden. Die Radschilder müssen auseinandergenommen werden und der Zug muss entkoppelt werden und die einzelnen Wagen werden dann einzeln aus der Strecke gehoben und müssen wieder eingebaut werden. Das ist ganz schön viel Arbeit. Habe ich auch mal mitgemacht, wird es demnächst auch endlich das Video zugeben. Ist halt liegen geblieben, weil so viele Sachen hier passiert sind. Durch diesen Wasserschaden haben wir halt ein paar andere Sachen zu klären. Das mache ich nämlich jetzt auch weiter, nachdem ich das Video geschnitten habe und fahre dann irgendwie noch den Bauschutt weg und überhaupt. Wenn ihr einen schönen Freitag habt, wünsche ich euch da viel Spaß bei, gute Erholung oder ein schönes Wochenende oder wann auch immer ihr das Video seht. Und jeden Tag um 18 Uhr sehen wir uns hier wieder. Ihr abonniert jetzt den Kanal und dann guckt ihr euch die besten Achterbahnen 2025 an. Und morgen um 18 Uhr schaltet ihr auch wieder ein. Ich bin raus, ihr seid die coolsten. Euer Brofist Ride Review Magazin. Peace.